euch alle. Heute werde ich euch zeigen, wie man aus Ingwer und Palmzucker Hustensaft machen. Die beiden Zutaten wir können in asiatischen Läden kaufen. Die Palmzucker selber, ihr könnt andere Palmzucker nehmen von anderen Herstellern. Ihr braucht nicht gleiche Palmzucker suchen, kaufen oder suchen, so wie meine, weil von anderen Herstellern die sind auch sehr gut. Zuerst die Ingwer geschält und gerieben. Die Palmzucker einfach Pulver schneiden. Dann nehmen wir einen kleinen Topf und Sieb und die geriebene Ingwer aufpressen und abseihen, bis die Flüssigkeit von Ingwer alle raus. Die Flüssigkeit von geriebener Ingwer einfach in einem kleinen Topf kochen lassen. Bis heiß ist. Und dann danach Palmzucker hinzufügen und weiter kochen bis die Palmzucker schmilzt. Wir warten, weil ihr braucht nicht so lang, bis die Palmzucker schmilzt sind. Einfach weiter rühren. So sieht man langsam die Palmzucker schmilzt. Jetzt die Hustensaft fertig und tun wir in ein Glas. Nehmt ihr diesen Hustensaft 3-mal täglich ein, bis euer Husten weg ist. Außer für Husten, das ist auch gut für die Reinigung Atemwege. Hoffentlich dieses Video kann euch helfen für eure Probleme mit Husten und beim Atemwege. Wenn ihr habt gefällt dieses Video, vergiss nicht zum Like oder Subscribe dieses Video. Ciao!